Grüezi miteinander, herzlich willkommen zurück bei Spritey Fox. Wir haben am Start den Chris Maradona. Grüezi, grüezi. Der Georgic. Come on, sprang. Fuck, okay, der Knot haben wir am Start. Jawohl. Ist doch alles schon in die Ja, Luft. ich glaube, schon in die Luft alles. Ah, okay. Der Checo am Start. Was ist denn los mit dem Scheissdreck? Ja, er hat gerade alles aufs Mal. Ja, der schießt mich gerade Die an. sprengen sich. Schießt mich gerade an. Stell gerade ab. Der Knopf vermöbelt mich wieder. Achtung, Georgic im Pool. Schön geköpfelt. Ich habe nicht gesehen. Ja gut. Also du, soll ich sagen, ich hätte Lust auf ein bisschen Oh, wer Basisarbeit. kommt da? Anaconda? Da hat so zwei Gegner. Gegner, du, da bin ich ganz, ganz allergisch. Abschnell. Du weißt den Verein da? Eben, abschießen. Ja, das sind die zwei, ihr bringt euch gegenseitig um. Der Knut. Das ist irgend so ein komischer Typ, Knut oder? schlägt wild um sich. Du, was ist da? Eine Kifferparty da oben. Ah ja. Ich glaube, auch ein bisschen Das gestört. ist aber ein schöner Baum. Hei, hei, hei. Ja, der Knot ist bald. Kopf, stich doch nicht der ab, der am Boden ist. Ja, warte. 100 Schläge. 100 Schläge mit dem Gewehr und durch. Ja. Oh. Ja, ich mache einen Base-Jump. Woo! Ja, das bringt's auch nicht. Ja, also, Basisarbeit, die Jungs. Ja, dann können wir mal den Steinbruch ein bisschen untersuchen da. Sicher noch ein Versteck. Also, der Knot untersucht den Steinbruch, wir machen die Mission. Oh, George ist sein Möfi. Was ist Möse? Nein. George ist sein Möfi. Aha. Rutscht davon. Nein, bis runter, ey, Jesus Gott. Ja, also, an Musik, oder was? Ja, gern. Ja. Ja, So, leck dir mir. schön. Schuld jetzt Gröbel versäckelt. Oh. Ja, man macht den Joji schon noch hässlich und so Scheiße. Also. Nein, wer schupft mich? Grüßig verrührt. Was muss ich machen? Ah. Wieso muss ich Da mich unten die das Huren Jobs Mofa. holen? Du kannst das so gut. Ja, genau. Ja, und die schupfen mich um, mega lustig. Nein, nicht markiert. Rückkehr erstellt. Missionen. Ah, wie heisst's? Ich habe schon wieder vergessen. Basis. Nein, jetzt mach ich es nicht mehr. Wer ist das gewesen? Okay, Jetzt machst du schuld. Ja, ich habe dich auch nicht berührt. Ja, aber darfst du mich nicht berühren. Mission, das ist ein ungeschriebenes Gesetz. Ich mache. Siehst du, jetzt macht es einen Knot wieder, nur weil du nicht kannst seriös tun. Suche. Missionen. Sauber. Basisarbeit gibt's gar nicht. Ich find's nicht. Oh nein. Ja. Was hast du sonst noch? Heißt doch Basisarbeit, oder? Ja, Na supi. Ja, mach mal etwas. Gibt's nicht. Nein, gibt's nicht. Ja, gut. Schade. Sehr schade. Ganz, ganz schade. Ich schau mal, wo ich noch kein Höckli habe. Aus der Nähe betrachtet. Ja, zwei Teams. Sauber. Kiste an der Küste. Die haben wir auch noch nie gemacht, oder? Kiste an der Küste. Welches Level? 25. Was schauen Ist das wir nicht der, nach. den musst du mit dem Cargo Bob holen? Nein, das ist irgendwie. Küste. Oder schon? Kiste an der Ich meine, das Küste habe ich etwas gar nicht. anderes. Level 25. Ah, weißt du, das ist so eine, weißt du welche? Auf der Karte hast. Ja, genau. Aber das ist nur für vier Spieler. Normal sind doch das irgendwie für 16 oder so. Aber sonst wollen wir die mal probieren. Haben wir die nicht sogar mal aufgenommen? Das ist die Kiste, die du an der Küste musst holen. Nein, du meinst ja mit dem Heli, oder? Ja. Das heisst, glaube, Höhle, irgendetwas mit Höhle, oder? Ja, so dann mache ich. Sag, das ist das. Hä? Sag dir, wenn es die ist. Okay. Ich weiß nicht, darfst du mich verschlagen? Ja, der Maradona hat mir wieder nicht gemerkt. Das ist eine richtige Scheiss-Episode. Wieso? Also, So, hast du sag mir eingeladen? nochmal an. Nein, genau. Machen wir mal. Guten. Ja. Chris sind früh jetzt Nacht. So, essen Sie so früh. Ja. Ja, so jetzt. So, kommen wir endlich. Ja. Wenn ich mein Handy kann führen kann. So. Knot. Viel Glück. Fange Ihre nächste Lieferung ab und bring sie zur Übergangsstelle. Übergabestelle. Kiste an der Küste. Kiste an der Küste. Kiste an der Küste. Eine Fiste. Crew betreibt ein lukratives Import-Export-Geschäft entlang der Küste von Palomino. Was auch immer das ist. Das aber bald mit deiner Hilfe entscheidend weniger lukrativ wird. Fangen die nächste Lieferung ab und bring sie zur Übergangsstelle. Ohoho. Jo, jo. Oh, yo, yo. Das ist ja ganz spannend. Pack mir. Nein, eben. Ja. Was ich halt sagen. Was hast du wollen sagen? Schau jetzt, da ist mein Auto, wir müssen das hören. Das ist, glaube ich, Connys Hupen auch installiert. Ja. Also musst du es hören, nur die ersten paar Töne. Moment. Du, du, du. Du. Ah, nur die ersten drei. Du, du, du. Ah ja, das ist Du, du, schon. du, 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 du. Irgendwie kommt mir das bekannt vor da, ehrlich gesagt. Also das haben wir eh schon gemacht. Wenn nicht schon aufgenommen, wenn nicht schon. Oh. Ja, aber die andere ist doch irgendwie. Wobei so geil, wie das mal habe ich nicht gemacht. Also wir haben es bestimmt schon gemacht, aber vielleicht nicht aufgenommen. Ja, und sonst Repetition. Leck, das mal bin ich voll durch. Ich Was auch. mach ich? Jeder Schuss fast ein Treffer, dafür bin ich fast tot. So, ich will da einen schiessen. Das mal. Der. Weg. Ich lasse dir einen übrig. Leck, ich bin eine richtige Killermaschine. Ein richtiger Headhunter. So. Söseli. Weg, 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 bam, bam, Lecke. Jetzt laufe ich aber zur Höchstform auf. Du. Ehrlich. Jetzt aber immer noch versteckt da unten. Ne? Nö. Ah, mal. Zwei, drei stehen um. Ja, ein paar hat's immer noch. Uah, Doble. Ich Georgie- mit dem Georgie Georgie mitfahren. Ah, ich nicht. Wo bin ich? Hey, warte. Mitkommen. Ich glaube, Nein, das nein. ist von Vorteil, wenn jemand mit ihm mitfährt. Oder? Ja. Das könnte von Vorteil sein. Wobei, ich glaube, er kennt das eigentlich schon. So, ich schaue zu. Ja, der Mich ist hat's jetzt gemacht. umgefahren. Ich schiesse es nur an. Macht der da? Ja, er lässt mich ein. Sieht noch geil aus, das wie beim Lastwagenfahren. Was sieht geil aus? Ja, eine Frau am Lastwagen fahren. Gibt es ja einen Glitch, wo kannst du oben ohne machen, aber wahrscheinlich nur Xbox. Ich glaube erst mal. Xbox kannst du U-Boot fliegen. UFO. Oh, nein, das ist nicht. Mi, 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 mi. Wie hat die Lastwagenfahrerin geheißen? Nein, das kennen die, denke ich, gar nicht. Was? Kennen die Dings? Ich weiß nicht, wie sie heisst. Kennen die Erotic? Wie? Erotic hat mal so eine Band geheißen, also Band. So Europop-Gacki. Und Ja, die Sängerin, das sagt mir etwas, aber keine Ahnung. Sie ist die Sängerin ist so Lastwagenfahrerin. Lastwagenfahrerin gewesen, also so Kipperfahrerin. Und nachher irgendwann hat sie komplett übergeschnappt und ist irgendwie in eine Sekte beitreten. Irgend so etwas. Oh, Freikirche, okay. keine Ahnung. Okay. Aha. Sagt Gibt's die euch heute nichts, ja. Ja, mal. Die gibt's gerade noch. Okay. Das ist aber eine gute Sekte in dem Fall. Ah, ob es die Sekte noch gibt? Ja. Also wenn Ah. es sie noch gibt, dann ist die Sekte ja nicht so schlecht. Ja gut. Hören wir auf, das können wir in gefährliche Gewässer, was man da schwätzt. Ah, Jeanette Meyer. Sagt euch etwas schon, hä? Jeanette Meyer. Ja. Oder genau, die Jeanette Meyer. Mann. Jeanette Meyer. Ja, Meinst du aber nicht die mit dem Orangensaft und ihrem Heiler da? Ah. Ist das nicht Patty Patti Schneider? Schneider? Nein, das ist, ja, das ist Patty Schneider. Jetzt bringen wir etwas durcheinander. Ist vielleicht der. Du, wo fahren wir eigentlich da hin? Ich habe keine Ahnung, aber das ist eine Scheissmission. Ja, komm jetzt. Nur weil ich sie ausgewählt habe. Ja. Nein, ist schon noch geil, da mit dem Lastwagen ein bisschen rumzukommen. Ja. Bist du Beifahrer? Ja. Ja gut, ja. Ja, stimmt, als Fahrer ist schon hure geil. Hey, ich kann es sogar aus jedem Winkel betrachten. Das ist noch geil. Georgic hat da seine Time of his life da bei dem Lastwagen-Mission. Schon. Das gesehen ist von der linken Vorderachse. Hure geil. Ah, warte, ich So muss in auch der noch ein bisschen, Cinema-Ansicht. da, noch ein bisschen rumspielen da. Wow. Bei dir fehlt die Tür. Super. Ja, aber ich heb mich gut. Ist wirklich Band cool. fürs Leben, gell? Nie vergessen. Das IPS Autoöl. Was ist das auf der rechten Seite? Ah, der Staudamm geschmolzen. Das würde ich hure gerne mal sprengen. Das wäre geil. Du, aber die Spieldauer von diesen Online-Missionen ist auch nicht zu unterschätzen eigentlich. He? Ja. Ich meine, all die Episoden, die wir schon. Ah, falsch gefahren. All die Episoden, die wir schon aufgeladen haben, und wir haben irgendwie etwa, ja gut, wir haben schon mehr als die Hälfte von der Episode, aber immer noch ein paar offen. Missionen. Von dem her, die Spieldauer ist eigentlich schon noch relativ lang für online. Ja. Das ist richtig. Teil von unserem Leben. Ja. Und die Heists kommen dann. Ja, und die werden erst geil. Die werden ganz geil. Ah, und man kann selber Dings createn. Im nächsten Update. Capture, das freut mich am meisten. Ja, endlich. Ja. Wow! Was ist das für ein Scheiß? Knödel. Thomas, vollkommen Ein bisschen durchgedreht. Action müssen wir. Das wäre geil, wenn jetzt der Lastwagen nicht die Luft gejagt hätte. Dann, Das wäre Ja, die Scheissmission. Hätte man so können sein lassen. Sauber einparkiert. Ganz geil. Jawohl, du, Georgic reisst. Bravo. Whippy! Das war ein richtiger Gaudi gewesen. So ein Scheiß. 10'000? Ja, juhu. Ja. Money, money. Das war jetzt ein richtiger Frust gewesen und ich kann es nicht einmal abhökeln auf der Karte, oder? Hä? Karte? Ey, ich habe was schnurr ich für Scheiß. Da, Tabelle. Ja. Warum nicht? Hast du keinen Bleistift? Nein, du Los, ist eben nicht drauf. Aha. Kannst du sie ja unten anschreiben. Wollen wir noch ein Rennen machen? Ah nein, das schießt mich an. Aktualisieren. Oh. Ja. Habe ich alles? Ja. Schade, dass man nicht kann. Unten links Rechts habe ich noch unten. nicht. Unten rechts habe ich noch nicht. Erste Klasse. Ja, gut, dann halt. Von Rockstar? Rennen haben wir dann keinen Ball mehr durch. Hm? Mhm. Müssen wir auch noch Listen machen? Ja, schon. Vor allem könnten wir wieder mal selber anfangen kreieren, das Zeugs. Wo wir schon mal Kreieren? gefragt haben. Mhm. Ja, schon. Wobei meine sind immer so verschissen gewesen. Jetzt machen wir jedem mal ein Rennen und dann machen wir ein Turnier. Gell? Aber ohne Testen. Ja, live. genau. Ich bin immer hure euphorisch gewesen, nachdem ich es created habe. Aha, ja, ich auch. Und dann Nachher mache die ich erste das Kurve erste irgendwie Mal. nichts funktioniert. Irgendwie einen Punkt irgendwie auf der Brücke oben gesetzt und so. Ja, der ist geil gewesen. Oh, das ist das Flugzeugrennen. Ja, so Ja. ganz geil. Ja. Lassen wir es so, hä? Mhm. Machen wir noch George, ich kann bald ein Ding kaufen, einen Raketenwerfer. Ja, schon. Geil. Das ist eh für nichts. Meinst Ja, kannst du ja nicht automatisch zielen mit dem. Gell? Ja, eben. Den triffst du fast nie. Der geht einfach gerade. Wenn er gerade Ja. vor dir ist, kannst du ihn treffen, aber dann kannst du ihn auch mit Also, dem Richt. Für die mit dem Polizei ist noch gut, aber sonst. Du? Ja, für Dings, oder? Für Helikopter. Ding. Ja, Ja, aber die ja verfehlst schon, recht oft. Aber dann langt der. Kostet sicher ein Vermögen, so ein Schuss. Ja, dann so sein. So, ich nehme Babyblau. Ja, wie immer. Wow, jetzt wette ich sogar. Aber hast du ja schon einen gebraucht, oder, Checo? Was? Einen Raketenwerfer. Ja, bei den Überlebenskämpfen hatte ich schon einen gehabt mal. Aber eben, sie sind ja nicht so zielsicher. Nein, vor allem dort bin ich immer nervös und eh immer daneben geschossen. Ich könnte mal das Stadion rein. Ah, das Rennen, haben ihr das mal gemacht oben drauf? Ja, voll, Nein. das ist noch lustig. Ist das geil? Schon? Ja, so Aber- eine Runde und so. Ah, mal stimmt, das haben wir gemacht. Kreativ. Aber nicht aufgenommen. Nein. Oh, Ja, nein. Oh, oh, oh. Nein! Ja, nein. Voll abgestürzt. Hä, ich habe den Georgic und den Georgic. Sind wir gerade alle drei abgestürzt wahrscheinlich. Ja, Schuld ist Der Schulte, ja. Wie immer. Ich mache ein Looping für euch. So nicht ganz gerade. GTA-mäßig, ja. Oh, shit. Hey, das Flugzeug habe ich einfach immer noch im Griff. So ein Looping. Oh. Ja, das sieht schön Nicht aus. so gut. Schön. Du wünschst den Punkt noch. Das sind Szenen. Wow. Oh nee. Ich fliege wie ein Bastardo. Ja, sind die wieder da. Nein, tschüss. Nein, ist doch ein Mist. Was machst du? Okay. Ja, das wär's gewesen für mich. Es sind zwei Runden. Ja, könnte du Ja, nein. Es sind gerade zwei mich hier gefahren irgendwie. Ja, gefahren vor allem. Ja. Ja. Ist noch witzig, das Rennen. Ja, kommt immer darauf an, aus welcher Sicht aus dem Saal. Ja, von hinten hast du alles drauf. Ja, oh ja, zwei, drei kleine Pünktchen. Immerhin. Drei Ameisli. Fliegen. Gut, jetzt komme ich aber durch. Jetzt komme ich aber Runde 2 von 2. Jetzt fange ich mal ein bisschen an vorausdenken. Mhm. Läuft bei euch nicht spannend? Nein. Ja, Leider kein probier am Gegenverkehr. Aufholen, aber meine Waffen Schuld gehen immer noch leider voraus. nicht. Ja, Ja. knapp. Eine Nasenlänge. Klebe am Arsch. Morgen. Morgen. Aber ich als Letzter sollte doch einen huren Booster haben zum Aufholen. Ja, schon. Oh, jetzt. Ich denke, da hat es mich extrem gedacht, sorry. Oh, jetzt kommt der noch von hinten. Das glaubst du ja gar nicht. Oh. Du musst schauen, der Jacko geht noch. Nein. Oh, geil! Nein, so ein Wichser! Ich kann das nicht von unten. Siech, Mist. Nein, wieder das Ziel gerade davor. Gibt's ja nicht. Ja. Scheiße. Nein! Ich wollte die eigentlich rammen, aber es ist irgendwie nicht geklappt. Dass ich noch so näher rankomme, du Hurenknebe. Ja? George hat schon wieder gewonnen, Kopfverdeli. Macht man noch Loopings, oder? Und am Schluss wirst du abgeschossen. Hat sich von mir so verrührt, oder was? Oder wieso bist du Hey. abgestürzt? Ja, schon, du bist ja explodiert, dann hat es mich rechts ans Gebäude angetatscht. Ah. George ist ein Hurenschlämpli. Ja, schon. Freches Schlämpli. Tussi. Sieht hure geil aus. Sein Crew-Logo fehlt noch auf dem Shirt. Ja, sag nicht. Ja. So noch Aber ein bisschen Geld Georgie, investieren. das wird einer von der Top-Crew-Mitglieder. Ich sehe es schon kommen. Viert Ja, oberste nein, ist schon viel. höchstes Level, seriös, tipptopp. Was sollen wir noch? Schauen wir noch, ob es ein Rennen hat. Irgendwie war alles so kurz gewesen, das Mal. Jetzt machen wir eine blöde Ah, sind wir schon Ding, draus. glaub. Jetzt Können wir nicht machen nochmal irgendeine billige Mission hinten anhängen? Können wir? Können wir nicht die erste nochmal machen? Weißt du, dort, wo du vom Flughafen musst abholen? Die hure Schrottmission. Feucht bis trocken. Da, Dieb gesucht, das klingt doch geil. Ah, feucht bis trocken, was ist denn das? Das Rennen? Rennen. Aha. Ja. Ah. Oh, Georgie weg, scheiße. Haben wir ihn hässlich gemacht mit so viel Rennen. Er hat den gewonnen. Gewonnen. Aha, ja. Ja. Wollen wir das noch machen? Ja. Supersportwagen oder Sportwagen? Super. Ah, super. Super. Mit Verkehr und allem. Wenn schon, denn schon. Winson, Winson. In der Nacht. Noch besser. Ah, wir sollten irgendetwas machen mit den Rennen. Auto. Ich habe hier einen schönen tunten Adder. Ist es. Tunten Entity. Wenn wir den Tourismo mal nehmen. Tourismus. Gut. Ja. Oder haben wir zwar auch schon Tourismo gehabt. Also Tourismo, ne? Aha. Turismo. Ich wette jedes Mal auf mich und jedes Mal bringt es nichts. Ah, so. Du könntest mir nicht im Nachhinein noch aufschreiben, so, wer wie viele erste Plätze gemacht hat. Dass wir noch ein bisschen Competition da rein haben bei all diesen Rennen. Das könnte man mal machen, ja. Das wäre lustig. Tust du das noch schreiben, noch kontrollieren? Ja. Unsere neuen Mitglieder können auch Du hast den noch ganzen Tag nichts zu tun, oder? Ja, genau. Den ganzen Tag. Leck, das ist ja verdammt schnell, das Auto. Wow! Ja. Nein. Das sind noch gefährliche Pfosten. Ja, schön. Leck, schnell wie eine Sau. Nein, geht ja. Messi. Das muss man nicht explodieren. Das ist alles so nah. Hey, shit. Ja. Ah. Sind da Raketen? Verdammt nochmal. Und du hast ja einen. Ja, In der Hose. Schnappt sie den mir noch weg. Das Revetli in der Hose. Physik. Nein. Hey, wer ist das gewesen, du? In den Himmel auf. Hey, nein, ich komme da nicht vom Fleck. Fahr doch weg, du Schnäbelkopf. Nein, was ist denn das? Das ist jetzt der schlimmste. Schau, siehst du Kilometer nicht, die verbleibenden. Hey, ich habe dich sicher getroffen. Ja, hast du getroffen. Ja, aber Leck, es ist gerade alles explodiert rundum. Das ganze Rennen ist am Arsch. Wieso? Ja, weil du mich reingefahren bist. Ja. Ja, das ist. Siehst du, Hä? jetzt sollst du das verdammte Ghost-Update endlich aufladen. Das hure was AKA Update? Anti-Knot-Update. Das Ghost-Update. Ja, fürs GTA-Rennen. Ja, geil, ja. Ein Tschüss geht nachher durch dich durch. Ja. Das ist einfach ein Feuerwerk. Also irgendwie kommt mir das sehr bekannt vor. Tja. Nein! Doppelt zusammengelegt. Oh, jetzt habe ich Bullenlevel. Hui. Sicher der Checker und rammt mir auch noch eine Rakete in den Arsch. Ja, wenn ich eine hätte, würde ich schon. Ah, ich kann ja. Excuse. Ja. Das ist Nein! easy. Verdammt. Jetzt müsste ich Nein, einen nein. haben. Das Ich würde gerade den Knoten abschiessen, aber das Gröberen. Wo ist der Sicher wieder Knoten? einen Ist er aufgesammelt. verschwunden? Ja, hure Siech. Ah, bist du gestorben? Nein, ich bin ab der Straße gekommen, dann habe ich mich respawned. Ist etwa 3 Jahre gegangen und dann. 3 Jahre. Ja, kommst Hast du mich du weit überholt. hinter. Ja. Wie nicht da. Stell dir vor, Respawn wird 3 Jahre gehen. Machst du einen Fehler? Nein! Du musst das Game neu kaufen. Das ist 2017 wieder Spiel. Ja, wenn es dir einmal verrührt mit dem Scheisskarren, dann. Ah. Habt ihr auch das Crew-Logo auf der Seite? Ja, ich gehe jetzt sicher schauen. Ja, links habe ich es drauf. Ich nicht. Ja. Auch nur die Guten. Ja. Ich sag's dir dann im Ziel. Platz 2 und 3. Hey, das gibt's nicht. Schon wieder der gleiche Schafsidiot. Das war der von vorher gewesen. So ein Opa, der irgendwie mit 30 die Straße überquert. Ja, wo vorne in mich reinfährt. Oh, Schmierlevel. Ganz spannend. Gerade anhalten und raus. Mhm. Hure Verkehr da, das ist ja nicht normal. Ja. Stellst mir alle auf die Straße. Ja. Stehen die Schmierköpfe noch im Weg? Das habe ich genau gebraucht. Ja, wie vor dem Google ist das gerade da. Ja. Ich bin noch recht Fan geworden von diesen Schraubschlüsseln. Schraubschlüssel? Ja, wo das Auto repariert. Aha! Ja, die sind hure geil. Vorher bin ich nur noch das Gerüst gewesen irgendwie und nachher wieder PAM, alles neu. Ah, Nachdem du wenn es nur im echten Leben so wäre. Ja, genau. Sag nicht, schnell einen Schraubschlüssel überfahren und alles ist wieder gut. Ja. Nein, so ein Bastardo. Haben die kein Schmierlevel? Mal 2 Sterne. Ich auch. Jetzt habe ich auch, weil der Möngi mir im Weg gefahren ist. Der Möngi. Der Möngi-Kopf. Oh, jetzt ist mir gerade etwas in den Sinn gekommen. Hey, das Hat er glaube ich ja gewusst? gar nicht. Mongi Hat ist die sich- Abkürzung für Ramon. Habt ihr gewusst? Warum? Ah, wow. Wow! Was ist denn das? Sieh, der ist weggeflogen. Ja, schon. Ist das du gewesen? Ist eine Rakete, du Säckel? Ah, ich Säckel, schiess daneben. Und ich fahre daneben, ich Möngi. Ah, nur. Nein! Auf Wiederschauen! Ich schaff Ist der Chris gekommen? Ja. So ein Säckel. So. Oh, jetzt Machen wir bremsen nicht. sie mich raus. Ey. Das Nein. ist gut. Nein. So von hinten da go Zeug schiessen. Ja, Die Polizei ist bremst auf der aggressiv. Strasse. Wie viele Sterne Ja, schon. haben ihr? Zwei. Jetzt null wieder. Ich habe drei. Hey, nein. Nicht gut. Nicht gut. Oh nein. Wow, shit. Jetzt kommt ein Helikopter. Was machen die? Wegen ihr ist alles voll. Wegen der Iren. Ja. Was ist? Sind die schon fertig? Ja, sind die schon fertig. Hallo. Viele Punkte zu geben. Wenn wir Täuschli. Der Ficky. Was ist eigentlich mit dem Nick News Gaming los? Weiß auch nicht. Der hat nichts mehr erneuert. He? Der glitscht ein bisschen umeinander. Ja, genau. Was ist denn sein neuestes Video? Ich hoffe, wir können es gleich machen. Was rumglitschen? Ah, seine neue Challenge. Das Ja. wäre noch ganz positiv. In dem Sinne ein Appell an Nick News Gaming. Oh, wobei, Bring sein uns neuestes Video ist, wieder glaube ich, etwas ganz Neues. geil. Weißt du, wie heisst's? Wem sie's? Titten am Nick News Gaming. Aha. Titten Easter Egg heisst's. Hitten. Das ist eben Halbnackte Topless. Frauen im Playboy H. Okay. Was? Halbnackte Frauen im? Im Playboy House wahrscheinlich. Oh, gehen wir dort hin? Playboy House. Ja? Dort sind wir Meint schon er mal einfach gewesen. Stripclub? Oh, nice, verdammt zu Es gibt ja Playboy Mansion. Oh, da hat's ganz geile. Dort gehen wir ran. Komm, am nächsten. Das ist gerade gute Werbung für die neue Episode. Das nächste Mal in der neuen Episode gehen wir ins Playboy-Haus. Gehen ganz geile Titten anschauen. Kommen wir auch? Und plötzlich 1000 Views. Ja, also, bis zum nächsten Mal. Bis dann. Bitte lügen. Tschüss.